Vor langer Zeit war unsere Welt ganz anders, als wir sie heutzutage betrachten, begann er. Es gab weniger Menschen und wir lebten näher am Boden. Die Menschen kannten die Sprache des Regens, der Feldfrüchte und des großen Schöpfers. Sie wussten, wie man mit den Sternen und dem Himmelsvolk sprechen kann. Ihnen war bewusst, dass das Leben heilig ist und aus der Vereinigung von Mutter Erde und Vater Himmel hervorgeht. Alles war im Gleichgewicht und die Menschen waren glücklich. Das erzählt eine indianische Mann von Neumexiko oder indianische oder ja amerikanische Einwohner.